Hallo zu einem neuen Video. Zurzeit habe ich wenig Zeit. Ich baue mir einen Kastenwagen zu einem Wohnmobil aus, mit dem ich mein Boot gut von A nach B ziehen kann, mit dem ich mal mit Boot in Urlaub fahren kann. Deshalb kommt das Angeln im Moment ein bisschen zu kurz und die Vorbereitung für die nächste Saison ist auch voll in Gang. Mein Boot muss wasserfertig gemacht werden. Das geht jetzt die nächsten Tage ins Wasser. Deswegen komme ich wirklich im Moment wenig zum Kunstköder bauen. Wenn mein Boot in den nächsten Tagen wieder auf seinem Liegeplatz im Hafen liegt, werde ich mir zumindest ab und zu mal die Zeit nehmen und angeln fahren. Der Van-Ausbau geht langsam, aber ganz gut voran. Da ich zurzeit wenig Zeit habe, um neue Filme zu drehen, habe ich mich entschlossen, Filmmaterial zu verwenden, das sich noch auf meiner Festplatte befindet. Dabei handelt es sich oft um Aufnahmen, die ich eigentlich nicht bei YouTube einstellen wollte. Ich selbst mag eigentlich keine YouTube-Filme gucken, die wenig aussagekräftig sind oder die einfach nur Fisch raus, wieder rein, nächster Fisch raus zeigen. Das finde ich immer ein bisschen langweilig. Aber natürlich entstehen auch bei mir solche Aufnahmen, gerade wenn man die Kamera nur im Brustgurt stecken hat und sie mitlaufen lässt, alleine auf dem Boot ist, da kommt die Aufnahme so, wie sie ist. An dem Tag, der jetzt hier gerade zu sehen ist, bin ich viele Kilometer gefahren, um auf einem doch etwas größeren Wrack zu angeln. Die Windvorhersage war so, dass man ein paar Stunden noch einigermaßen angeln konnte, aber dann sollte der Wind zunehmen und das wäre dann auch mit meinem Bugmotor nachher irgendwann schwierig geworden. Aber die paar Stunden, bis der Wind dann kam, die wollte ich ausnutzen. Und die wenigen Aufnahmen mit Fisch, die dabei entstanden sind, die werde ich hier zeigen. Knie- und Rückenprobleme durch 37 Jahre Gleisbau zwingen mich bei Welle oft zum Sitzen. Dadurch werden die Filmaufnahmen natürlich auch nicht besser. Genug gejammert, hier kommt der erste Biss. Auch in diesem Video wird es wieder einige Tipps geben. Die sind natürlich für Angelanfänger oder für junge Angler gedacht. Erfahrene Angler sollten sich einfach nicht angesprochen fühlen. Ich mag keine Catch-and-Release-Diskussion. Ich finde immer, jeder Angler sollte selber entscheiden, was er mit seinen Fischen anstellt. Mir ist es immer nur wichtig, dass vernünftig und ordentlich mit jeder Kreatur umgegangen wird und da kein Schandluder getrieben wird. Der ist besser. Jo, der steht schön. Der ist gut.
wenn das kein schöner Dorsch ist. Superklasse. Und obwohl meine gefangenen Fische Toller immer Fisch. sinnvoll verwertet wurden, finde ich, dass man heute nicht mehr so viel mitnehmen muss und sich an die Regeln halten sollte. Da haben dann alle auch später noch was von. Sprüche oder Kommentare wie der Fisch war maßig, den hättest du abschlagen müssen und mitnehmen müssen, oder sogar was nimmst du denn für kleine Fische mit, obwohl sie maßig waren, das mag ich eigentlich nicht. Deshalb werde ich in meinen Videos nicht bei jedem Fisch zeigen, ob ich ihn verwertet habe oder ob ich ihn zurückgesetzt habe. Bei einigen Fischen blende ich dann einfach aus und jeder kann sich dann selber denken, ob ich den Fisch wohl mitgenommen habe oder auch nicht. Weg ist er. Und der nächste direkt unterm Boot. Das ist natürlich nicht das, was ich fangen will. Na, Kleiner, komm her. Das ist ja nicht so toll verletzt. Bei so kleinen Dorschen kann man das natürlich zeigen, weil es klar, was man damit macht. Eine Zeit lang habe ich jeden Fisch vorsichtig wieder zurückgesetzt, aber bei Zandern und Barschen habe ich gesehen und gemerkt, dass es doch besser ist, sie möglichst Kopf voran wieder ins Wasser zu werfen, damit sie einen kleinen Weckruf bekommen und dadurch schnell wegschwimmen. So bekommen sie dann, glaube ich, auch schneller Sauerstoff. Das mache ich inzwischen auch mit kleineren Dorschen. Die werfe ich einfach wieder so ins Wasser und meistens schwimmen sie dann auch sofort wieder weg. Bei größeren Fischen, ja, da sollte man vielleicht aufpassen, dass die Fische langsam Kopf voran ins Wasser gleiten, weil ich glaube, im hohen Bogen reinschmeißen, das kann dann doch zu Verletzungen führen. Barsche, die sind ja ein bisschen zäher in ihrer Haut, aber Dorsche, nein, sollte man bleiben lassen. Außerdem muss man ja in Anführungszeichen alle großen Fische mitnehmen. Da. Wieder nichts Großes leider. Armer Fisch. Das zählt. Da kommt der Kleine wieder. Auf Wiedersehen. Vielleicht habe ich die Farbe ja noch nicht gefunden. Die genutzten Jigköpfe, die sind alle selber gebaut. Und hier in der Kiste sieht man auch mindestens zur Hälfte selbst gegossene Gummifische. Auch dieser hier ist selbst gegossen, weil am Wrack, da hat man natürlich auch oft Verluste. Das bleibt nicht aus. Hänger gibt es am Wrack immer. Oh, schade. Der letzte Biss, den ich gerade hatte, das könnte mal wieder was Besseres gewesen sein. Der hat mir den umgefaltet, der Kollege. Schafesser. Auch ein neues. Tja, manchmal denkt man im ersten Moment an einen Biss, aber dann ist es, wie schon angekündigt, ein Hänger, den man am Wrack zu jeder Zeit bekommen kann. Lösen versuche ich dann erst mit Rucken und danach mit Strammziehen und Schnipsen lassen. Wenn der Köder direkt im Wrack festsitzt, ist er meistens verloren, aber das ist nicht immer so. Die Wracks, die sind stark bewachsen
Und auch der Bewuchs, der hält ordentlich fest. Und wenn man dann manchmal mit Glück Gewalt ausübt, so wie hier, löst man ihn doch am Ende noch. Wenn man einen festsitzenden Köder gelöst hat, nicht einfach weiter angeln. Ganz wichtig, Hakenspitze kontrollieren, ob sie noch scharf ist. Da habe ich einen. Leider nur einen kleinen, aber Fisch. Ah, der ist aber wirklich sehr klein jetzt, ne? Na, du warst auch nur neugierig, ne? Du Kleiner. Alles in Ordnung? Ja. Da, schöner Biss. Aber wieder nur ein kleiner. Oder? Ein bisschen besser ist er. Ah, der ist besser. Das könnte einer zum Mitnehmen sein. Wenn ich ihn mal kriege. Oh, der hat doch ganz gute Kondition, der Kollege. Aber ist auch nur eine 60 Gramm Rute, also das ist hier kein schweres Dorschgerät. Und den kann man auch mal gerissen haben, so ein bisschen, aber der fühlt sich ganz gut an. Da kommt, also das ist ein brauchbarer Fisch. So, und das ist ein schöner Fisch. Den habe ich doch etwas unterschätzt, den Kollegen. Sehr schöner Fisch. Auf einen selbstgegossenen Chattis wohl. Abschlagen. Vorne auf die Nase, nicht hier oben auf dem Kopf. Da vorne. Und dann, ganz wichtig, Kehlen. Dann bluten die wirklich schön aus. Und man hat hervorragendes weißes Fleisch. So, und wenn man so einen Schweinkram macht, dann darf man auch ruhig mal gleich wischen. Sehr schön. Da. Das ist kein Wrack. Das ist ein Fisch. Und das ist ein guter Fisch. Das wird ein guter Fisch sein. Ja. Sehr schön. Das bringt Spaß. Und der steht. Sehr schön. 60 cm mindestens. Das ist mit Voransage. Ja, nimm Schnur. Da geht meine alte Sportex doch noch mal an die Knie hier. Da kommt der ist gar nicht so groß. Ich habe mich nämlich schon gewundert, dass er so zur Seite zieht. Den habe ich nämlich gerissen. Den Fisch habe ich gerissen. Tja, Kollege, da hast du ja ein bisschen Pech gehabt, ne? Ich dachte, der wäre größer. Aber dem habe ich in die Seite gehakt. Ich habe mich schon gewundert, dass der
immer so ein bisschen seitlich wegzog. Der Fisch hat hier oben eine Verletzung. Naja. Da, schade. Noch ein Biss. Also da stehen ein paar Fische jetzt. Also wieder 3 Anfasser hintereinander. Nee, die Chance habe ich vertan. Jetzt noch mal ein paar Worte zu dem verwendeten Angelgerät. Die Rute, die ich hier nehme, da kann man auch mit auf Zander angeln. Das ist eine 2,40 Meter lange Spinnrute mit 60 Gramm Wurfgewicht. Bei wenig Wind oder wenn man so wie ich hier mit einem Bugmotor angelt, dann genügen solche leichten Ruten zum Dorschangeln auf jeden Fall. Wenn ich mich natürlich treiben lasse und ich den Grundkontakt mit so leichten Gewichten schnell verlieren würde, dann kann ich die natürlich nicht verwenden. Und ich habe immer eine zweite Rute dabei, die dann 100 Gramm Wurfgewicht hat. Zum Gummifischangeln genügt mir das in unserer Ecke eigentlich grundsätzlich. Wenn man mit 60 Gramm in Lee angelt, dann geht das auch noch. Dann treibt man auf den ausgeworfenen Köder zu, aber auf der Luftseite, wenn man praktisch von seiner Wurfrichtung wegtreibt, dann muss man schon meistens bei etwas mehr Wind auch größere Ruten verwenden, die etwas mehr Wurfgewicht abkönnen. Dann funktioniert das auch sehr gut. Kinderstube. Na komm. Gummifische verwende ich selten größer wie 15 cm, also meistens habe ich so 12 bis 15 cm im Einsatz. Gerne angel ich aber auch mit Twistern. Wie man im Film sicherlich gesehen hat, experimentiere ich mit den Farben der Gummifische denn doch eigentlich vielleicht auch zu viel rum. Aber an einigen Tagen ist das so, dass man dann irgendwann seine Farbe findet und dann auch wirklich besser fängt. Das Gewicht der Jig-Köpfe, die ich dann verwende, das mache ich dann wirklich von der Wettersituation und auch von der Route, die ich dem Wetter entsprechend dann in der Hand haben muss, abhängig. Also hier mit dieser 60 Gramm Route liegt das Wurfgewicht meistens bei 40 Gramm. Ich habe auch eigentlich nie Bleiköpfe dabei, die schwerer wie 100 Gramm sind. Dann macht mir das Gummifischangeln auch irgendwann nicht mehr viel Spaß. Wenn ich mit 100 Gramm nicht mehr klarkomme, dann nehme ich mir einen Pilger und fische diesen mit Beifänger. Aber Gummifischangeln finde ich dann nicht mehr so schön. Hier sieht der Wellengang noch einigermaßen okay aus, aber wie die Wetterlage es dann schon vorhergesagt hatte, ging es dann relativ schnell und es wurde ungemütlich. So, ich bin alleine auf dem Boot. Jetzt gilt es, vernünftig zu sein. Die Wellen werden immer höher, die Windvorhersage ist schlecht, es soll noch mehr werden. Das Wetter ist auch nicht besser geworden. Ich breche jetzt lieber ab. Das ist sehr, sehr schade. Die Fische beißen nämlich heute endlich mal gut. Aber Sicherheit geht vor. Ich habe noch einen langen Weg nach Hause. Und deswegen wird es die richtige Entscheidung sein, jetzt abzubrechen und nach Hause zu fahren. Obwohl ich auf ein Wrack gefahren war, wo ich schon wirklich große Dorsche gefangen habe, war das dieses Mal nicht gelungen. Trotz allem war das ein erfolgreicher Angeltag. Ich habe nicht alle Fische auf Kamera, manchmal war sie einfach aus, Akku war leer und einige Aufnahmen sind deswegen nicht entstanden. Aber mein Backlimit habe ich voll geangelt und das genügt mir dann auch vollkommen. Ich hoffe, einigen von euch haben
diese Aufnahmen, die ich eigentlich gar nicht online stellen wollte, weil sie mir einfach zu wenig aussagen. Das ist ja immer nur Fisch raus, Rute wieder rein, mehr ist es ja nicht. Und das Ganze habe ich jetzt natürlich versucht, mit ein bisschen Klugscheißen aufzufüllen. Ich hoffe, dass die erfahrenen Angler mir das nicht krumm nehmen. Das ist natürlich für erfahrene Leute ein sinnloses Gebabbel, was ich da von mir gebe. Aber eventuell hat sich der eine oder andere Neuling ja was abgucken können oder vielleicht aus meinen Worten irgendwas lernen können. Das würde mich schon freuen. Trotz allem werde ich in Zukunft mehr solche Aufnahmen online stellen. Wie gesagt, manchmal entstehen auf einer Tour nur sehr, sehr wenig Aufnahmen. Vielleicht auch, weil man sich lieber mit seinem Kumpel unterhält oder aus irgendwelchen anderen Gründen oder man fängt nur einen einzigen guten Fisch. Das passiert immer wieder mal. Man fängt ja nicht jedes Mal so viel, dass man einen ganzen Film füllen könnte. Dieser Film ist 20 Minuten lang, der passt natürlich nicht in meine neue Playlist, aber in der neuen Playlist Filmschnipsel, da werde ich in Zukunft ganz kurze Filme oder Zusammengeschnittenes einstellen, vielleicht auch manchmal nur ein einziger gefangener guter Fisch, das wird man dann da drin finden. Wer solchen Kleinkram nicht sehen mag, der erkennt es dann vorher schon, weil es ja eben in der Playlist Filmschnipsel ist. Ich verabschiede mich jetzt. Wer meinen Kanal abonnieren möchte, der kann das gerne machen. Das würde mich sehr freuen. Bis zum nächsten Mal.